Panische Angst treibt eine Braut und ihre Freundin auf die Hauptwache Nord. Die Kripo-Kommissare Hans Fröndenberger und Eckhard Greitner nehmen sich ihrer an. Guten Tag. Ja, also ich war mit meiner Freundin in der Stadt einkaufen für meine Hochzeit und danach haben wir uns ein Taxi genommen nach Hause. Ja, und der Taxifahrer, der hat auf einmal einen total komischen Umweg gemacht und gerade als ich ihn darauf hinweisen wollte, ist er in irgendeiner Seitenstraße angehalten. Und auf einmal hat der meinte halt, der will dann kurz was erledigen und wir haben uns schon gewundert, warum er jetzt einfach hier anhält. Ja, das ist für uns total, wir kannten den Weg überhaupt nicht und dass er dann da... Ja, Kam mir da so komisch vor, ne? Ja, und dann hat er einen Jutebeutel aus dem Handschuhfach geholt und war erstmal weg. Die beiden Damen schilderten uns einen eigenartigen Vorfall. Sie seien mit dem Taxi von der Frankfurter Straße aus losgefahren und ihnen sei gleich aufgefallen, dass der Taxifahrer Umwege fuhr. Das kam ihnen komisch vor und sie hatten auch Angst. Und dann hat er an einem eigenartigen Gebäude angehalten, ist ausgestiegen. Die beiden konnten sich gar nicht erklären, was da los war. Und dann ist er auf ein ganz eigenartiges Gebäude zugegangen. Ja, auf jeden Fall bin ich ihm dann hinterhergelaufen und habe mich dann hinter so einer Ecke versteckt und habe den dann beobachtet. An so einem alten Gebäude, wie er da stand, mit einem jungen Mann. Und hat ihm diesen Beutel in die Hand gedrückt und hat ein richtig dickes Bündel Geldscheine dafür bekommen. Ja, und dass wir sie auf die Entfernung gesehen haben. Ja, ich habe auch ein Video gemacht. Ach, Sie haben ein Video gemacht? Oh, ja, und dann, der junge Mann hat auf jeden Fall in diese Tasche geguckt und da war eine Waffe drin. Aufgrund der Aussage vermuten die Beamten, dass der Taxifahrer einem anderen Mann eine Waffe verkauft hat. Mit einem Handyvideo will die Braut die Vorwürfe beweisen. Der Vogel da. Ah, da ist die Übergabe. Da ist der gute und da ist Beutel. eine Waffe drin gewesen. Ach, das siehst du doch so gar nicht. Da warten Sie mal, lass mal langsam gucken. Da ist ein... Der hat die raus. Ach, das glaubst du doch nicht. Ey, als ob der eine Waffe da in dem Taxi hat. Ja, gut, möglich ist das natürlich. Also erstmal kann man sehen, wie er das Ding hält. Das sieht schon sehr seltsam aus. Ja. Das hat er wohl, sie hat zu Ihnen rübergeguckt, ne? Ist der Taxifahrer? Ja, und dann hat er uns verfolgt und hat mich bedroht. Und er hat gesagt, er weiß, wo wir wohnen. Ich weiß, wo ihr wohnt. Ja. Das Handy werden wir als Beweismittel Setz dich mal wieder hin. Ja, und dazu kommt noch, ich habe meine Eheringe im Auto vergessen. Sie hat ihre komplette Handtasche auf der Rückbank liegen lassen, da sind ihre Trauringe drin, sie heiratet nächste Woche. Auch ihre Ringe Und wir sind brauchen auch es drin. unbedingt wieder ein. Jetzt erzählen Sie noch mal, wie haben Sie das Taxi bekommen? Haben Sie da irgendwo angerufen oder haben Sie, weil Sie sprachen, wir haben uns ein Taxi genommen? Die beiden Frauen hatten das Taxi nicht extra bestellt. Dennoch können sie den Polizisten den Namen des Unternehmens nennen. Hans Fröndenberger ruft zugleich dort an, um mehr über den Taxifahrer und mutmaßlichen Waffenhändler herauszufinden. Fröndenberger, Kripo Duisburg. Hallo, Herr Ritter. Dann sind Ja. wir eigentlich Ja, das ist schön, Sie erinnern sich. durch. Das Taxiunternehmen, um das es hier ging, das kannte ich von einem Vorfall aus der letzten Woche noch. Und deshalb wurde es mir auch leicht gemacht, an die GPS-Daten zu kommen. Der Herr Ritter, der Taxiunternehmer, hat mir die direkt durchgegeben. Und damit konnten wir relativ schnell orten, wo sich der Fahrer im Moment aufhält mit seinem Fahrzeug. Wir Okay, sind Moment, bleiben überzeugt, Sie mal dass dran, wir Ecki. hinkriegen. Ja. Der ist auf dem Weg zum Flughafen Düsseldorf. Guck an. Also die genaue Fahrtstrecke, lasst ihr die immer in Echtzeit durchgehen, wo er gerade ist. Dann können wir uns Herr Ritter, das wir angucken, fahren jetzt wenn- direkt los. Wir werden zum Flughafen fahren und Sie halten uns auf dem Laufenden. Ja? Ich werd mich gleich bei Ihnen noch mal über Handy melden. Die Beamten fordern die Freundinnen auf, sich nicht nach Hause, sondern an einen sicheren Ort zu begeben. Denn der Fahrer hat die beiden bedroht, nachdem sie ihn beim Waffenverkauf beobachtet hatten. Diese Drohung nehmen die Kommissare sehr ernst. Vom Taxiunternehmen haben sie nämlich den Namen des Gesuchten erfahren und wissen nun auch, dass er bereits mehrfach wegen Drogen- und Waffenhandels vorbestraft ist. Der müsste über die A3, ne? A3 von hier aus, Wedau runter. Ja. Der müsste, also ich würde fahren A46? weiter hinten durch, Hilden A46. Ja, und dann die Ich meine, Flughafenautobahn. viele Wege führen nach Rom, das wissen wir beide. Aber du hast die Nummer von denen, du meldest die weg, der gibt uns die Daten. Bis wir da sind, wissen wir, wo der hin Du muss. fährst und ich halte die ganze Zeit an der Strippe. Wir werden jetzt unsere Ermittlungen dahingehend ausüben, dass wir natürlich versuchen werden, den Täter und diese dubiose Sache mit der Waffe feststellen und auch aufklären können. Naja, und als angenehmes Nebenprodukt hoffen wir natürlich auch, dass wir der Dame ihre Handtasche mitsamt der Trauringe zurückgeben können. Das ist doch der, Ecki, dem Sie letzte Woche noch die Kiste geklaut haben, weißt du?
und der... Ja, deswegen hat er ja dieses ganze GPS-Gedöns jetzt drin. Die Kommissare mutmaßen, dass der Taxifahrer Richtung Flughafen Düsseldorf fährt und nehmen die Verfolgung auf. Vom Chef des Verdächtigen lassen sie sich laufend die GPS-Daten des Zielfahrzeugs telefonisch durchgeben. Dank ihrer Ortskenntnisse können die Polizisten eine Abkürzung nehmen. Auf einer Landstraße scheint der Taxifahrer schließlich zum Greifen nah. Landstraße? Ja, da sind wir ja. Da sind wir kurz davor. Dann müsste der jetzt irgendwann aufkreuzen. Das ist er doch. 1312 von 3216 kommen. Ich rufe Sie später an, Herr Ritter. Tschüss. Wo seid ihr? Wir sind auf der Landstraße Richtung Mündelheim, haben das Taxi vor uns. Wir sind unterwegs. Ja, gib mal Gas. Als die Kripo-Beamten näher kommen, beschleunigt auch der Taxifahrer. Doch ohne Verstärkung ist es zu gefährlich, den Mann zu stellen. Zudem scheint sich im Taxi eine weitere Person aufzuhalten. Allerdings ist unklar, ob es sich dabei um einen Komplizen oder einen unschuldigen Fahrgast handelt. Da ist Da alles sind klar. sie schon, alles klar. Über Lautsprecher weisen die Streifenkollegen den Verdächtigen an, anzuhalten. Der scheint zunächst Folge zu leisten, beschleunigt aber unvermittelt und droht zu entkommen. Mit einem waghalsigen Manöver schaffen es die Polizisten, den Taxifahrer auszubremsen. Waffe! Vorsicht, Hans, eine Waffe! Hände hoch, Polizei! Herr Kehl, bleiben Sie ruhig. Bleiben Sie ganz ruhig. Werfen Sie die Waffe weg. Herr Kehl, es wird alles viel schlimmer. Werfen Sie die Waffe weg! Werfen Sie die Waffe weg. Ich mache von der Schusswaffe Gebrauch. Herr Kehl! Es kam letztendlich zu einer sehr dramatischen Situation. Die habe ich auch nicht alle Tage. Der Täter hat die Schusswaffe gegen die Frau gerichtet. Und nach mehrmaliger Aufforderung, die Schusswaffe fallen zu lassen, sah ich überhaupt keine Verhaltensveränderung bei ihm. Ich habe mich dann entschlossen, einen gezielten Schuss in seinen Oberarm abzugeben. Ich habe glücklicherweise genau dorthin getroffen, wo ich hingezielt habe. Das führte dazu, dass die Waffe von ihm wegflog. Und er stürzte. Lassen Sie die Frau los! Achtung, er hat ein Messer! Lassen Sie das Messer Werfen Sie das fallen! Messer weg! Lassen Sie das auch noch in Messer den fallen! Arsch! Werfen Sie das Messer nach hinten weg! So, Abgang? Den Bauch legen. auf den Bauch. Umdrehen. Wie ist es mit Ihnen? Wie geht's Ihnen? Sind Sie okay? Wenn ein Täter, ein flüchtiger Täter mit einer Geisel unterwegs ist, dann hat er bestimmte Gründe dafür. Und ich nehme an, dass dieser Täter in etwa schon wusste, was auf ihn zukommt. Denn er selbst weiß, was er für Straftaten begangen hat, von denen wir zu der Zeit noch gar nichts Genaues wussten. Setzen Sie sich erstmal hin. Ist das Ihre Tasche? Ja, dann setzen Sie sich doch einen Moment Setzen Sie sich rein, ja? erstmal ein paar Minuten hin. Wir kümmern uns um Sie, wir müssen mal einen Blick hinten reinwerfen. Was hat er denn sonst noch hier? Wie viele Waffen hat der überhaupt, der Kerl? Nachdem die Dame durch uns einigermaßen beruhigt werden konnte, haben wir sie ins Fahrzeug gesetzt und haben uns dann an das Fahrzeug selber gemacht. Das ist ein Tatfahrzeug und musste zunächst mal gründlich durchsucht werden. Das ist eine Mal hier den die Verkleidung mach hoch? mal auf, warte mal. Ach, hier drunter ist Das noch ist ein der Griff. Oh, schau mal da, da guckt doch schon was hervor. Oh, wei. Kannst du mal ein paar Handschuhe bringen? Der Kofferraum ist voller Waffen hier. Waffen, alles was das Herz begehrt. Geld. Die Beamten stellen neben Geld und Waffen auch Drogen und ein Notizbuch mit den kriminellen Kundenkontakten des Verdächtigen sicher. Und zum Glück für die geschädigte Braut auch deren Tasche mit den Trauringen. Das ist doch Ihre Tasche. Von den beiden Damen, ne? Ja, sicher. Guck, da ist die Patte. Geld. Das könnten die... Ach, guck, da siehst du die Ringe. Ja. Oh, die wird sich freuen. Okay, Ja, pass auf, dann machen wir das jetzt so. nehmen wir die mit. Wir rufen die Spurensicherung, ihr wartet, bis die kommen. Ja. Wir lassen den ganzen Kram jetzt hier liegen und fahren Alles zur klar. Wache, ja? Wir bleiben hier. RTW ist unterwegs. So. Okay, bis dann, ciao. Ja. Anhand des Notizbuches können die Polizisten den Mann identifizieren, der vom Taxifahrer vor wenigen Stunden eine Pistole gekauft hat und von der Braut dabei gefilmt wurde. Er wurde in seiner Wohnung festgenommen und zur Hauptwache Nord gebracht. Hallo. Hallo Hans. Den habe ich doch heute schon mal gesehen irgendwo. Auf dem Bildschirm. Der Käufer kommt in Gewahrsam, da in seiner Wohnung Waffen, Drogen und eine größere Menge Bargeld gefunden wurden. Auch der Taxifahrer wurde vorläufig festgenommen. Für seine Haftprüfung sichten die Beamten bereits die sichergestellten Beweise. Aber Sie hat alles. Ist alles perfekt abgeschlossen. So.
Hast du die Übersicht einmal hier auf dem Foto? Guck dir das mal an. Ja, guck mal, das Spielzeug ist auch dabei. Ach, schön. Die Genussmittel. Ja, damit macht der Rest auch viel mehr Spaß. Der hat eine ganze Bandbreite, womit der handelt. Hier Ich kannst habe du das mal hier ein bisschen aufbereitet. Ne? Ja. Es ist schon das mal an. ein richtig dicker Fund. Ja, sicher. Muss man sagen, die ganze Kohle und diese seltsamen Messer. Und das macht er doch nicht aus lauter Spaß, da macht er Geld mit. Das ist doch klar. Ja, und auch nicht wenig wahrscheinlich. Nee, auf keinen Fall. Ja, in der Zwischenzeit sind alle sichergestellten illegalen Dinge, wie auch das Bargeld, hier bei uns in der Dienststelle asserviert. Die Spurensicherung hat alles untersucht. Jetzt schauen wir mal, was mit den Dingen ist, die vielleicht noch aufgefunden werden. Denn es wird nicht bei diesen beiden Personen hier bleiben. Da werden demnächst noch einige Namen rollen. Ja, vor allen Dingen, der hat alles Mögliche bitte. im Angebot. Hi. Bitte? Die Damen sind da. Ecki, ich gehe mal eben, bring die Tasche runter. Die Kriminalkommissare haben die Braut und ihre Freundin telefonisch informiert, dass sie wieder in Sicherheit sind und die im Taxi vergessene Handtasche inklusive der Trauringe abholen können. Na, wie fühlt man sich? Oh, super. Ihr Handy kriegen Sie natürlich zurück. Die Spurensicherung hat alles perfekt abgeschlossen. Schauen Sie doch mal da rein. Ja, halten Sie mal. Zeigen Sie uns doch mal Ihre selbst entworfenen Ringe. Sind es die richtigen? Deshalb brauchen Sie doch nicht die Cola-Ringdosen nehmen. Ne? Schauen Sie mal in Ihre Tasche, ob da irgendetwas fehlt. Was den Herrn Kehl angeht, der ist angeschossen, ist schwer verletzt, liegt im Krankenhaus. Und sobald er wieder vernehmungsfähig ist, wird er vernommen, wird dem Haftrichter vorgeführt. Und dann werden die weiteren Ermittlungen stattfinden. So, auf die Feier ziehen wir uns einen Kaffee. Sag mal, hast du Kohle? Ja, hol dir mal einen Kaffee. Ja, hol dir mal einen mir Kaffee. einen mit? Ohne Moos nichts los. Unter anderem wegen Verstößen gegen das Waffen- und Betäubungsmittelgesetz erwartet den Taxifahrer eine lange Freiheitsstrafe.